Ja, das ist schon ein schönes Moped. Leichte Grasberührung. Hat nämlich schon ganz schön angesetzt. Ja. Was ändern? Das Fahrwerk ist zu klein. Die Räder? Ja, nee, jo. Ja, ich habe zu Hause noch Räder zum Aufpumpen, aber davon ist eins platt. Das bringt der Mantel immer irgendwie runter, das ist dicht. Rudi, fahr mal der Zeit stramm. Heute Abend.